Hallöchen zusammen, Rupi hier. Schön, dass ihr wieder reinschaut. Wir machen weiter mit den Grunchies, den absoluten Oberstinkern. Ja? Tierische Monstrositäten, Zombies, Freaks. Und da gehört schon ganz schön was dazu, die Dinger hier auszupacken. Denn sie stinken wirklich herrgottserbärmlich. Heute haben wir hier Froggy. Wie geil. Eine absolut durchgeknallte Kröte oder halt ein Frosch. Ja, im Moment kann ich das noch nicht so gut beurteilen. In einer riesen Verpackung, wo außer diesem Container mit Figur nichts sonst drin ist. Also riesen Verpackung mit viel Luft. Wie günstig Luft zu haben, ist es einfach fantastisch. Insgesamt haben wir hier 12 Charakter, die es zum Sammeln gibt. Bisher haben wir hier ausgepackt Fox, Rattle, Crowner und Crockett. Hier habt ihr Spielregeln drauf. Es gibt auch irgendwelche Schleimblaster zu kaufen mit, wie es aussieht, zusätzlichen Figuren. Zumindest finde ich die hier auf dieser Liste nicht. So gesehen gäbe es dann insgesamt 15 Figuren. Ich kann es euch nicht sagen. Auf jeden Fall gefallen mir die Dinger hier tierisch, denn sie haben ein wirklich grandioses Design, einen Comic-Stil. Wenn einem sowas gefällt, kann man damit gar nichts falsch machen. Kommen hier in solchen Mini-Displays, wo ihr es reinstellen könnt. Müsst ihr auch tun, denn der Gestank bleibt so mit drin konserviert und ihr verstinkt euch nicht die ganze Bude. Ne? Das ist nämlich wirklich heftig. Ja, der größte Stinker, wer die anderen Videos verfolgt hat, weiß, haben wir hier mit Crockett gefunden. Mal gespannt, ob unsere heutige Figur Froggy diesen Gestank noch übertreffen kann. Also das wäre schon der Hammer. Denn das hier sind wochengetragene, mit Schweißfüßen ausgepolsterte Stinkesocken. Ja, besser kann man den Geruch hier gar nicht beschreiben. Crowner, das Huhn, riecht wie verrauchte, vergilbte, gelbe Vorhänge. Oder wie meine Freundin meinte, riecht wie ein Huhn aus dem Arsch. Dann haben wir hier Mr. Fox. Der riecht nach Energy Drink, ja, mit einer ordentlich dicken Gummisoße. Und dann haben wir hier noch Rattle, riecht wie so ein Vanilleduftbaum aus dem Auto. Ne? Also das hier ist so gesehen noch am angenehmsten. So, okay. Dann lasst uns hier Froggy gleich auspacken. Wundert euch übrigens nicht über diese Schrift hier. Le Gratin Dingsbums, keine Ahnung. Heißt auf jeden Fall Grunchies. Habe ich hier in Englisch und Französisch. Gibt es vielleicht auch noch in anderen Sprachen. Wie auch immer. So, ich packe den ganz schnell aus und bin, wie bei allen extrem gespannt, wie heftig der hier riecht. Ne? Alter Verwalter, das ist schon... Okay, so, der Container... mit viel Papierzeug hier, unfassbar. Aber alles nur Luft, alles nur heiße Luft. Und ich bin gespannt, ob er hier wenigstens ein bisschen quietscht. Also besser quietscht als Crowner, Rattle und Mr. Fox. Boah, soll ich es wirklich wagen? Soll ich es wagen, ihn auszupacken? Ja, naja, also okay. Also von den Warzen her haben wir es hier eher mit einem grünen Kröte zu tun. Vom Kopf her doch eher mit einem Frosch. Dass hier die Zunge raushängt. Mit Schleim natürlich dran, ist ja klar. Hammergeil, also mit auch eine der besten Figuren aus dieser Serie, jetzt schon. Also ich schraub's mal auf, und drückt mal die Daumen, dass es nicht allzu schlimm wird. Hier übrigens noch ein Zettel. Ihr wisst ja, ihr könnt mit den Figuren auch spielen und was dieser Frosch oder diese Kröte hier für ein Zeichen drauf hat, das werden wir uns anschauen. Okay. Das Schlimmste ist immer, wie lange die Finger nach dem Auspacken noch riechen. Egal, ob du das mit Seife wäschst oder mit Spülmittel oder sonst was, die Finger stinken noch ewig. Boah, also dann lasst uns hier mal die Figur anschauen. Hammermäßig geil. Wie geil. Klasse. Ein Auge total offen, rausgequetscht mit Stressadern und hier ein bisschen zusammengekniffen. Die Zunge hängt hier raus. Mit Schleim vorne dran. Hier läuft auch noch der Sapper weg. Wie geil. Grundfarbe grün. Dann hier auch noch diese traumhaften Wertzinn. Hier finden wir das geheime Zeichen drauf. Auf diesem blauen Sprüher. Das ist nicht unbedingt schön gemacht. Ja, ihr seht genau hier. Zack, Sprühnebel drauf. An diesem Hüppel vorbei. Und hier überhaupt keine Farbe. Wisst ihr, was ich meine? Das ist so lausig, echt. So billig gemacht, könnte ich... Ja, ihr wisst schon was, ne? Weil es sind wirklich tolle, super coole Comic-Charakter. Ich finde die Burner. Absolut. Lass mal riechen. Ja, ihr werdet lachen. Das riecht fast genauso wie Crockett, nur ein bisschen schwächer. Also fast genau gleich.
Ist es, weil wir es hier so mit Wassertieren zu tun haben? Ja, Krokodil, Wasserland, Frosch, Kröte, Wasserland. Ja, auch das riecht nach Stinkesocken, wenn er mich fragt. Also allzu viele Gerüche scheinen die hier tatsächlich gar nicht mal zu haben. Stinkesocken oder Schweiß. Nee. Schweißfüße. Einigen wir uns einfach mal auf Schweißfüße. Das hier ist noch ein bisschen rauchiger. Darum komme ich bei ihm hier auf Stinkesocken. Ja, also der hier riecht nach Schweißfüße. Ich glaube, ich kotze hier gleich quer durch die Bude. Alter Verwalter. Ja, Schweißfüße, komm. Oder Turnschuhe, ne? Ekelhaft. Übrigens, unser Quietscheteil ist hier wieder nicht zugeklebt. Kann er quietschen? Yay, er kann quietschen. Super, wie geil. Ja, sehr gut. Also, er erfüllt alle Regeln, die man ihm hier auferlegt hat. Und jetzt müssen wir mal gucken, was er hier für ein Zeichen drauf hat. Einfach kurz so für 15 Sekunden in den Händen halten. Durch die Wärme wird es dann sichtbar. Ich werde natürlich hier ein bisschen schneiden. Cool, ne? Wie die Zunge hier oben rausguckt. So geil. Und das Auge vor allem. So, jetzt lass mal gucken. 15 Sekunden ist rum. Sieht man hier irgendwas? Ich sehe hier gar nichts. Ich sehe ja echt gar nichts. Keine Ahnung. Doch, ein Kackhaufen. Oder? Das ist ein Kackhaufen. Kein Fisch. Ja. Ein Scheißhaufen ist das geheime Zeichen von unserem Frosch hier. Froschi. Yay. Jubel, jubel, freu, freu. Was hat er denn für eine Größe? Hier komme ich schätzungsweise auch wieder auf, ja, knapp 7 cm. Nicht ganz, aber dafür ist es ein massiges Kerlchen. Wir haben hier eine Tiefe von auch 6 cm und er hat ein paar wirklich nette Details. Wie schon gesagt, das Auge hier leicht zugekniffen, auch mit so einer roten Stressader. Bei dem Auge ist es noch ein bisschen intensiver. Ist klasse, er guckt vor allem in 2 verschiedene Richtungen. Die Zunge haben sie hier rosa bemalt. Hier vorne hängt Schleim dran. Hier läuft ein Sapper aus dem Maul. Hier sitzt ein Wurm seitlich auf dem Wärzchen. Dann, was haben wir hier? Hier, das hier ist eine Fliege, die auf seinem Kopf sitzt. Haben sie auch nicht bemalt. Das finde ich immer schade, sowas. Was haben wir hier? Haben wir hier noch was? Nur eine Made oder was? Hier noch eine Riesenwarze. Und ja, das war's dann auch schon. Hier noch ein bisschen Struktur auf dem Bauch. Die Füßchen natürlich, ne, mit den... Ach, hier sitzt noch eine Raupe. Sehr schön. Und die Zehen schön abgerundet, ne, Frosch-typisch halt. Was sagen wir mal, Laubfrosch-typisch halt. Ne, Grasfrosch und Co. hat es nicht. Aber gut, okay, wunderbar. Geiler Comic-Charakter, gefällt mir super gut und passt natürlich auch megamäßig zu den anderen. Ja, und ich frage mich natürlich, wie kriege ich jetzt meine Hände wieder frei von diesem Schweiß-Turnschuh-Geruch? Oh, das ist so ekelhaft, ich kann es euch sagen. Der Hammer. Aber die Figuren sind so mega geil, dafür nehme ich es in Kauf. Also, darum habt ihr die Behälter mit dabei, damit sich der Gestank echt in Grenzen hält. Denn das sind echte Stinkbomben. Ohne Scheiß. Euer Zimmer riecht nach ein paar Minuten exakt nach diesem Viech hier. Und das wollt ihr nicht wirklich in eurem Zimmer haben. Schon gar nicht. Wenn da euer Bett steht, ne? Tja, dem gefällt's. Gut, dann würde ich doch sagen, war es das auch wieder mit dieser Episode. 5 Figuren haben wir mittlerweile ausgepackt. Eine habe ich noch da. Mal gucken, ob ich auch noch die anderen irgendwo herkriege. Rathill, Crocod, Fox, Kroner und Froschi, den ich hier gleich wieder reinpacken werde. Okay, ich bedanke mich bei euch fürs Reinschauen. Sage ciao, tschüsschen, bis zum nächsten Mal. Euer Rupi. Yay.